Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Thermomix TM31 komische Geräusche macht, könnte das auf ein defektes Potentiometer hinweisen. Dieses Bauteil reguliert die Leistung des Geräts und wenn es nicht richtig funktioniert, kann dies zu unregelmäßigem Betrieb führen. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann es zu weiteren Schäden und höheren Reparaturkosten kommen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, ein Multimeter zur Überprüfung von Verbindungen und ein neues Potentiometer. Zuerst musst du sicherstellen, dass der Thermomix vom Stromnetz getrennt ist. Öffne dann das Gehäuse vorsichtig mit dem flachen Schraubendreher, indem du die seitlichen Clips löst. Achte darauf, das Gehäuse nicht zu beschädigen. Sobald das Gehäuse geöffnet ist, siehst du das Potentiometer. Es befindet sich in der Nähe des Motors und ist häufig mit mehreren Kabeln verbunden. Überprüfe die Verbindung mit dem Multimeter, um sicherzustellen, dass das Potentiometer tatsächlich defekt ist. Um es zu entfernen, löse die Schrauben mit dem Kreuzschlitzschraubendreher und ziehe vorsichtig die Kabel ab. Achte darauf, die anderen Komponenten nicht zu beschädigen. Setze das neue Potentiometer ein und verbinde die Kabel wieder. Stelle sicher, dass alles ordnungsgemäß sitzt. Ziehe die Schrauben fest, aber übertreibe es nicht, um das Bauteil nicht zu beschädigen. Schließe das Gehäuse des Thermomix wieder, indem du die Clips einrastest. Bevor du das Gerät wieder an das Stromnetz anschließt, überprüfe, ob alle Teile an ihrem Platz sind und keine losen Kabel vorhanden sind. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, achte darauf, deinen Thermomix regelmäßig zu reinigen und ihn nicht über längere Zeiträume unter hoher Last zu betreiben. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.